It's too late to save my self from the fall Rührender Abschied von einer Legende. Megastar Elton John zollt seinem guten Freund George Michael nach seinem tragischen Tod im Dezember 2016 Tribut. Mit einer Performance ihres gemeinsamen Songs Don't Let The Sun Go Down On Me bei einem Konzert in Las Vegas verabschiedet sich der Sänger von seinem geliebten Kollegen. Unter Tränen richtet er sich an das Publikum. Ich wünschte nur George wäre hier um mit mir dieses Lied zu singen. Ein trauriger, doch gebührender Abschied für einen Entertainer wie George Michael.